Hassen Sie auch diese schweren, verknoteten Gartenschläuche, die Sie so schlecht handhaben lassen und mehr verheddert sind, als dass sie funktionieren? Damit ist jetzt Schluss. Der neue Flexi-Gartenschlauch ist klein, leicht und kompakt. Die Handhabung ist ganz einfach. Anklicken, den Wasserhahn aufdrehen und der Flexi-Schlauch wächst und wächst und wächst bis zur dreifachen Länge auf bis zu 30 Meter. Nach dem Gießen einfach das Wasser abdrehen und der Flexi-Gartenschlauch schrumpft wieder auf Minigröße. Herkömmliche Gartenschläuche knicken ja sehr leicht ab, dieser Schlauch aber verknickt nicht und verheddert sich auch nicht. Und verstauen können Sie den Flexi-Gartenschlauch ganz einfach direkt am Wasserhahn. Dabei ist der Flexi-Gartenschlauch so leicht, dass Sie ihn bequem in einer Hand halten können. Schließlich ist er ja vier bis fünf Mal leichter als ein handelsüblicher Gartenschlauch. Und bei Gebrauch dehnt sich der Flexi-Gartenschlauch dann zu einem kraftvollen Riesenschlauch mit bis zu 30 Metern aus. Das liegt daran, dass er aus dehnbarem und bruchfestem Industrie-Nylon hergestellt ist. Sehen Sie mal, Wasser marsch und der Flexi-Gartenschlauch wächst und wächst und wächst. So macht es endlich wieder Spaß, die Blumen im Garten zu gießen. Den Flexi-Gartenschlauch gibt es in drei Längen, in 15 Meter, 22,5 Meter und in 30 Meter. Also bestellen Sie jetzt Ihren Flexi-Gartenschlauch, nur solange Vorrat reicht.